Heimkunft an die Verwandten. Drin in den Alpen ist noch helle Nacht und die Wolke, freudiges dichtend, sie deckt drinnen das gähnende Tal. Dahin, dorthin toset und stürzt die scherzende Bergluft, schroff durch Tannen herab glänzet und schwindet ein Strahl. Langsam eilt und kämpft das freudig schauernde Chaos, jung an Gestalt, doch stark feiert es liebenden Streit unter den Felsen, es gärt und wankt in den ewigen Schranken. Denn bacchantischer zieht drinnen der Morgen herauf, denn es wächst unendlicher dort das Jahr und die heiligen Stunden, die Tage sind kühner geordnet, gemischt. Dennoch merket die Zeit der Gewittervogel, und zwischen Bergen hoch in der Luft weilt er und rufet den Tag. Jetzt auch und schaut in der Tiefe drinnen das Dörflein, furchtlos, hohem vertraut, unter den Gipfeln hinauf. Wachstum ahnend, denn schon wie Blitze fallen die alten Wasserquellen, der Grund unter den Stürzenden dampft, Echo tönet umher und die unermessliche Werkstatt reget bei Tag und Nacht, Gaben versendend den Arm. Ruhig glänzen indes die silbernen Höhen darüber, voll mit Rosen ist schon droben der leuchtende Schnee, und noch höher hinauf wohnt über dem Lichte der reine, selige Gott, vom Spiel heiliger Strahlen erfreut. Stille wohnt er, allein, und hell erscheinet sein Antlitz, der Ätherische scheint Leben zu geben geneigt, Freude zu schaffen mit uns. Wie oft, wenn, kundig des Maßes, kundig der Atmenden, auch zögernd und schonend der Gott wohlgediegenes Glück den Städten und Häusern und milde Regen zu öffnen das Land, brütende Wolken und euch trauteste Lüfte dann, euch sanfte Frühlinge sendet und mit langsamer Hand Traurige wieder erfreut, wenn er die Zeiten erneut, der Schöpferische, die stillen Herzen der alternden Menschen erfrischt und ergreift und hinab in die Tiefe wirkt und öffnet und aufhält, wie er's liebet, und jetzt wieder ein Leben beginnt, Anmut blühet wie einst und gegenwärtiger Geist kömmt und ein freudiger Mut wieder die Fittige schwellt. Vieles sprach ich zu ihm, denn was auch Dichtende sinnen oder singen, es gilt meistens den Engeln und ihm. Vieles bat ich zulieb dem Vaterlande, damit nicht ungebeten uns einst plötzlich befiele der Geist. Vieles für euch auch, die im Vaterlande besorgt sind, denen der heilige Dank lächelnd die Flüchtlinge bringt. Landesleute für euch. Indessen wiegte der See mich und der Ruderer saß ruhig und lobte die Fahrt. Weit in des Sees Ebene war's ein freudiges Wallen unter den Segeln und jetzt blühet und hellet die Stadt dort in der Frühe sich auf. Wohlher von schattigen Alpen kommt geleitet und ruht nun in dem Hafen das Schiff. Warm ist das Ufer hier und freundlich offene Tale, schön von Pfaden erhellt, grünen und schimmern mich an. Gärten stehen gesellt und die glänzende Knospe beginnt schon und des Vogels Gesang
ladet den Wanderer ein. Alles scheinet vertraut, der vorübereilende Gruß auch scheint von Freunden, es scheint jegliche Miene verwandt. Freilich wohl, das Geburtsland ist's, der Boden der Heimat. Was du suchest, ist nahe, begegnet dir schon, und umsonst nicht steht, wie ein Sohn am wellenumrauschten Tor und zieht und sucht liebende Namen für dich mit Gesang, ein wandernder Mann, glückseliges Lindau. Eine der gastlichen Pforten des Landes ist dies, reizend hinauszugehen in die vielversprechende Ferne, dort, wo die Wunder sind, dort, wo das göttliche Wild hoch in die Ebenen herab, der Rhein die verwegene Bahn bricht und aus Felsen hervorzieht das jauchzende Tal. Dort hinein durchs helle Gebirg nach Como zu wandern oder hinab, wie der Tag wandelt, den offenen See. Aber reizender mir bist du, geweihete Pforte, heimzugehen, wo bekannt blühende Wege mir sind, dort zu besuchen das Land und die schönen Tale des Neckars und die Wälder, das Grün heiliger Bäume, wo gern sich die Eiche gesellt mit stillen Birken und Buchen und in Bergen ein Ort freundlich gefangen mich nimmt. Dort empfangen sie mich, o Stimme der Stadt, der Mutter, o du triffest, du regst lang Gelerntes mir auf. Dennoch sind sie es noch, noch blühet die Sonne und die freut euch, o ihr Liebsten, und fast heller im Auge wie sonst. Ja, das Alte noch ist's, es gedeihet und reifet, doch keines, was da lebet und liebt, lässet die Treue zurück. Aber das Beste, der Fund, der unter des heiligen Friedens Bogen lieget, er ist Jungen und Alten gespart. Törig red ich, es ist die Freude, doch morgen und künftig, wenn wir gehen und schauen draußen das lebende Feld unter den Blüten des Baums, in den Feiertagen des Frühlings, red und hoff ich mit euch vieles, ihr Lieben, davon. Vieles habe ich gehört vom großen Vater und habe lange geschwiegen von ihm, welcher die wandernde Zeit droben in Höhen erfrischt und waltet über Gebirgen, der gewähret uns bald himmlische Gaben und ruft hellern Gesang und schickt viel gute Geister. O säumt nicht, kommt, erhaltenen ihr, Engel des Jahres, und ihr, Engel des Hauses, kommt, in die Adern alle des Lebens, alle freuend zugleich, teile das Himmlische sich. Adle, verjünge, damit nichts menschlich Gutes, damit nicht eine Stunde des Tags ohne die Frohen und auch solche Freude wie jetzt, wenn Liebende wieder sich finden, wie es gehört für sie, schicklich geheiliget sei. Wenn wir segnen das Mahl, wen darf ich nennen? Und wenn wir ruhen vom Leben des Tags, saget, wie bring ich den Dank? Nenn ich den Hohen dabei? Unschickliches liebe dein Gott nicht. Ihn zu fassen ist fast unsere Freude zu klein. Schweigen müssen wir oft. Es fehlen heilige Namen. Herzen schlagen
und doch bleibet die Rede zurück. Aber ein Saitenspiel leiht jeder Stunde die Töne und erfreut vielleicht himmlische, welche sich nahen. Das bereitet. Und so ist auch beinahe die Sorge schon befriediget, die unter das Freudige kam. Sorgen wie diese muss, gern oder nicht, in der Seele tragen ein Sänger und oft, aber die anderen nicht.